Ich lese euch nun eine Szene aus meinem Fantasy-Roman Der Thron von Lildor. Der Ortsvorsteher und seine Frau Ortana gingen mit einer kleinen Gruppe durchs Dorf, und ihnen bot sich ein Bild des Grauens. Überall lagen blutüberströmte Leichen, und etliche Hütten und Scheunen waren niedergebrannt worden. Müll und Asche lagen herum, und mitten auf dem Kinderspielplatz lag, im Sandkasten, in seinem eigenen Blut, ein mutwillig aufgeschlitzter kleiner Hund, auf dem sich widerliche Insekten tummelten. Der komplette Bauch des armen Tieres war offen, und dieser Anblick verursachte bei den Überlebenden, die sich Bühler und Ortana angeschlossen hatten, einen sofortigen Brechreiz. Die Krämerläden waren zum großen Teil geplündert und verwüstet worden. Und auf der Mühle hatte es gebrannt. Glücklicherweise konnten das Gebäude und seine Besitzer gerettet werden. Als die Gruppe der Dörfler den Zeltplatz am Rande des Dorfes erreichte, brachen zwei Frauen in Tränen aus. Eine davon fiel kurz darauf in Ohnmacht. »Mein Gott«, stammelte Bühler, »mein Gott«, und schlug sich beide Hände vor den Mund. »Diesen König hat uns der Teufel geschickt. Er ist der Teufel.« Das Feuer war noch nicht ganz abgebrannt, und um den Platz herum lagen Decken, Kissen, Reste von Fleisch, Brot und Getränken, sowie mehrere Musikinstrumente. An einem nahen Baum hingen die Leichen dreier junger Männer, entsetzlich zugerichtet. Eine junge Frau mit langen Zöpfen lag nackt und mit weit aufgerissenen Augen vor einem Zelt, höchstwahrscheinlich geschändet und tot. Ihr blasser, zierlicher Körper sah fürchterlich entstellt aus. Und um dem ganzen grausamen Spektakel noch die Krone aufzusetzen, fanden sich auf Holzpfählen direkt neben dem Feuer zwei aufgespießte Köpfe. Bühler erkannte die Köpfe der Toten. Es waren ohne Zweifel zwei alte Freunde von ihm, die er sehr geschätzt hatte und die ihn stets sehr gut unterstützt und beraten hatten. Ihm kamen die Tränen, und er wandte sich, die zitternden Hände auf den Magen gepresst, von dem erbärmlichen Anblick ab. Seine Frau musste ihn stützen und konnte es nicht verhindern, dass er, wie im Wahn, anfing, seinen Schmerz laut hinauszuschreien. »Warum?«, schrie er immer wieder. »Warum?« und brach schließlich erschöpft zusammen.